Hey zusammen und willkommen zu unserem zweiten Überfall auf die Zentralbank hier. Zusammen Zentralbank. mit dem Fabu. Ja, mit dem Fabu. Und der Jönu ist auch dabei. Und da irgend so ein komischer Dallas. Das ist irgendein KI. PC. Genau. Und das ist überhaupt nicht auffällig, wie wir hier. Das finde ich ja so geil. Ja, Hure gell. auffällig, Man latscht wenn wir einfach ein bisschen überall her, aber es fällt niemandem auf. Wir sind da diesmal einfach nicht gerade zum Direktor reinsäckeln, gell? Ja, Lauft nicht zu nah an der Wache vorbei, sonst sehen sie euch. Wieso, Also, sonst wieso sehen echt nicht, Fabu? Sonst sehen sie. Ja, vorhin, ja, die Wache hat ihr Hurenleben weggenommen. Ja, was soll ich denn machen? Ja, ist easy. In dem Fall, wenn Ja, wir den zuerst die Direktor Wache erschießen. Easy, diesmal, wenn wir den Direktor sehen, alle zuerst hergehen. Oder wie sehen wir es? Also lauft nicht zu nah der Wache vorbei, weil die sehen euch. Also, die Die sehen sehen die Pistole Waffe. unter. Wobei, Ach. Wo ist der? Ah, ich sehe den Direktor. Man sieht ihn orange. Kann man da nicht drüber kumpen? Scheissdreck. Ah ja, der ist da unten. Also, Sind wir acht? Easy, da noch nicht. Ja. Gut. Also, Also, warte schon, F. wie machen wir es? Noch nicht, noch nicht! Warte schon, wo hat's alles Wachen? Da einfach der, der da vor dran steht. Das Ja, ist, glaub, der ja. Einzige. Und er die da innen. Soll ich go Karten holen und die anderen? Und ich nehme ein paar Geiseln und der Janu nimmt die Wache, ist gut? Gut, ja, nun nimmt die Okay. Wache. Also, seid ihr bereit? Ja. Ja. Eins, zwei, drei, los. Gut, hab einen. Ich nehme auch noch Geiseln. Soll ich schon Geht raufsäckeln? irgendwie nicht. Ich gehe schon go der Dings holen, ist Ah, gut, ja, der genau. Vorher. Ich nehme Oh. die anderen Wachen noch. Was ja dann nicht verwirrt. Komm, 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 komm. Ja, wer säckelt da schon aus? Ist das der Dallas? Oh, scheiße. Also ich hab den Nein, Bohrer. der Janu. Ich hab den Bohrer. Da oben. Gut. Warte, ich nehme noch ein paar Geiseln. So, hat's hier noch? Nein. Gut, so gehen wir rauf. Wieso rauf? Kommen wir zum Bohrer. Du hast Termin. Easy. Wo ist der Bohrer? Ich bin Seht's, verwirrt. er ist planted schon. Easy, Gille, braucht eure Knarre jetzt nicht mehr. Ich würde jetzt das Gewehr nehmen und er. Also ich brauche Knarren, so lange dass es noch geht. Jeder hat eine Ammo-Box. Ja. Tut möglichst keine. Ey, weißt du was? Aha, nein, ich dachte. Oh, davor ist noch Geisel. Gille, komm, wir gehen einfach gar nicht mehr aus dem Ding hier raus, ist gut. Ja, Ja, einfach einfach für ein das bisschen schauen. Überwachungsvideo zu löschen. Ja, aber das. Hey, wo ist echt der andere Löw? Ja, wo ist der andere? Genau, wo Das ist kommt der? schon mir schon. Ah, der kommt. Willst du denn wieder gehen, die Überwachungsbänder löschen, Janu? Ja, ich brauche aber noch nicht. Easy, ich komme mit. Also gut, dann probiere ich hier dann ein bisschen die Stellung zu halten und den Bohrer restarten. Und dann Ich komme. kommen ihr möglichst schnell wieder zurück. Der Dallas kommt auch jetzt hier. Und diesmal müssen wir Munition sparen. Da von Hey, der Seite. bleibt einfach hier innen, die kommen nämlich gar nicht rüber, wenn wir nicht dort durchgehen. Wenn ihr nicht dort rüber geht. Ja, aber du musst gleich ein bisschen- mal einmal kommen, dafür kommen sie näher alle. Aua. Ah, Also komm. Munition sparen, Herr Giele. Aber nochmal, wie kann man von der Wachen Munition auflesen? Du musst einfach Aber bei ihnen Du musst durchlaufen. einfach da durchlaufen. Schon? Teilweise bekommst du nicht. Dann können wir das jetzt Also, eigentlich auch schon Ja, machen. komm mit. Gehen wir hinten Demo, durch, pass hä? auf, du nicht zu riskant. Ja, schnell go Munition holen. Easy. Wo Scheiß ist der Bohrer ist PS? schon Hier zur Sau. Da hinten. Eben, wo bist du? Bist du hinten? Sniper. Snipers! Demo, nimm den Sniper, weißt Ja, du, ich wo bin er gerade vorher den ist? Bohrer am Restarten. Also, tust du bewachen. Fabo, gang du raus vor Der der ist Tür. doch Ah, dort. tust du schon? Ja, ich bin dran. Easy. Hast du es? Nein, jetzt. Gut, Bohrer ist in der Hälfte. Jetzt. Gut. Ich gut kennen. Oh, da unten, von da unten können sie jemand. Komisch. Hey, komm, nachher tun wir dich vielleicht Oh, gescheiter Scheiße. den anderen wiederbeleben. Wenn er stirbt, den können wir immer brauchen. Oh shit. Easy. Aber Snipers habe ich noch nicht gesehen. Irgendwie. Also die sind immer am gleichen Ort. Wir sollten Granaten haben. Gut, Bohrer hat etwa 75%, jetzt geht er auch dann wieder zur Sau. Oh, das sind dann nicht gerade wenig. Oh, jetzt kommen die oben durch, Fabu. Ohne Scheiß. Ja, ich glaube, ich habe mal einen gesehen. Ja. Ja. Dann kommst du da unten noch her. Ja, bis jetzt geht's gut. Ah, jetzt kommen die Sniper. Achtung, Oh. von hinten. Ah nein, das ist der Dallas. Hure Sieg. Ich komme rauf. Oh, Bohrer zur Sau. Nein, Fabu, probier nicht unbedingt runter zu gehen. Nein, look, ich mache nur, dass er hier kann abfangen. Oh, Scheiße, Taser, Taser. Oh shit. Die Taser Headshot, sind bitch. zum Kotzen. Da muss ich um dir noch helfen. Hä? Wobei mit. Jetzt ist Easy, der Fabio kommt ich ja auch brauche langsam. Munition jetzt. Kommt ja auch langsam in unsere Richtung. Weil der Bohrer ist jetzt dann fertig. Scheiße, kein Mund mehr. Ich auch nicht. Ja, dann kommen zum. Warte, dann tun wir nachher im Tresorraum unten eine Tasche her, ist gut. Warte, Ja, unten sind genau. noch zwei, ich komme gleich. Okay. Oh shit! Sie kommen. Ah, von hier, von der anderen Seite. Shit, Nein. Sniper. Easy. Oh shit. Keine Muni. Oh, jetzt habe ich auch mal keinen Mund wieder. Gut, Tresorraum ist offen. Gut, Gille, alle rein. zu dritt und Oh. die Wache möglichst. Ja, easy, ich lege mein Munitionszeug her. Nein, warte, tu's noch nicht. Nein. Sorry. Hey, ah, hast du schon eins hergelegt? Nein, aber erst das nicht. hätten wir gut im Tresorraum unten können. Wobei, nein, Dann brauchen wir eins oben nachher und eins unten nachher. Ja, sorry, sorry, sorry. Ja, wir haben ja jeder eins. Es hat Bitte ja jeder bring mich eins. um. Aha, es hat jetzt jeder eins. Ja, warte, Ja. aber dann kann ich noch schnell bei dir gehen, alles füllen. Tut's Ich eigentlich, tut's Pistolen und Knarren füllen? Also die ZMG. Pistole und Knarre. Jetzt. Huh? Easy. Ja, also noch mehr Thermit, ich hab jetzt mal. Jetzt brauche ich. Ja, ich tue noch das nächste. So, wir müssen jetzt hier uns verkämpfen. Jetzt tun wir hier. Nein, komm, wir tun die Tasche. Wenn wir schon unter uns verkämpfen. Ah nein. Nein, Jetzt warte, nicht. nein, warte noch. Tu die Tasche noch nicht her. Ja. Vielleicht brauchen wir so gar nicht, das ist noch besser. Ja. Jetzt kommen die etwa die ersten. Oh, das scheiß Termite soll ein bisschen schneller fressen. Yo, Chains, come with me. Chains. Hey, Chains, follow me. Hey, Wolfie, come with me now. Wolf, tag along. Kommen sie. Babu, pass auf, nicht ins Tore. Ja, ich bin noch schnell ein bisschen, weißt, zum Abfahren. Also, wir nennen nicht alle auf einmal haben. Ja. Ja, komm, wir tun eh gleich so möglichst nah davor. Dort ist noch die Munitionskiste. Ja, bist du sicher? Ja, wirklich. Ja, im Fall schon. Im Fall schon. Ja, aber jetzt kommen ja hier durch das Fahrstuhl auch noch. Ja, aber ja, wir dürfen uns echt nicht. Warte. Ja, du hier einfach fangen. Fabo, Machen dort schaust du normal dort zuvorderst und ich und Jön und wir schauen hier mit dem Dallas noch. Ja, das ist gut. Und sag, wenn du Unterstützung Sturmangriff brauchst. hier. Und die kommen da durch die Fahrstuhl dann noch runter, das ist das Ja. Problem. Aber warte nicht bei allen eben. Ah doch, es sind alle offen. Ich geh schnell nach dem. Easy, hier hat keine mehr. Ja, jetzt kommen sie die auch. Ja, weißt Salut! Easy, ich komme. Hey, Komm zurück. Chains, follow me. Chains, come with Ah, me. sie kommen wieder von hier. Come with me. Da haben wir aber. Unsere KI von denen ist auch nicht so hervorragend, wenn ich ehrlich bin. Ja. Hä, Warte, aber Jönu, ich würde jeden in die Ecke campen. Ja, ich geh mal noch hinten schauen, ob sie. Ja, weil wenn wir dann nicht zurückkommen, ist der auch Scheissdreck. Fabu, sag mal am Dallas, er soll zu dir kommen, dann hilft er dir auch noch. Achtung, sie kommen! Ja, aber ich kann nicht das dem sagen. Auf ihn zeigen und dann F. Jönu, da vorne sind da von diesen Teilen. Ja, jetzt sollen Leute nehmen. Ja, zwar, dann kommen sie noch durch. Gille, wenn mehrere sind, probiert einfach nicht durchzuschießen. Also, Ja. könnt ihr zum Beispiel so drei Schuss helfen oder so. Dann könnt ihr ja. Muni sparen. Oder halt schnell die Pistole nehmen, wenn sie allzu gross gepanzert sind. Ja. Gehen wir näher. Ah, unsere Munitionstasche ist weg beim Fabu. Hä? Ja. Hey, der Jawohl! Raum ist- Das Thermite ist Durch. durch. Jetzt einfach juffeln und er. Juffle. So, das Zeug einpacken. Aber ich finde es geile Action im Game. Ey, Ja. ich will doch Geld. Ey. The cops are in control of the vault doors. They will open any second. Be ready. Easy. Hey, Let's take the wieso money. nimmt's bei mir nichts? Quick, Ja, take it jetzt. all. Grab it all! Sweep this place Oh, clean. hure viel Geld. Ja, im Fall schon. So. Aber sicher hure geil, wenn du von Banküberfall kannst leben und nie verwünscht wirst. Ja. Let's shoot our way out of here. Gut, raus. Ja, jetzt kommen sie jetzt in den Tresorraum-Ding auf. Wenn wir Achtung. noch keine Munitionstasche haben, Nein. oder? Nein, noch warten, noch warten. Achtung! Ach oh! Hey, Taser-Leute, unbedingt Taser-Leute killen. Die müssen Ja, weg. einen habe ich schon. Taser eliminated. Gell? Wir haben erst Ja, eine Munitionstasche gebraucht. Ja. You really handed their asses to them. That ought to show them who's boss. Hey, können wir echt jetzt schon vorrücken? Kommt, wir gehen einfach raus. Los. Ah! Oh, Oh. links! Achtung! Da kommen. Oh, easy, da kommen Hinter wir. uns sind noch! Wo? Okay, escape. Ah nein! Oh, da ist noch einer. Follow the wall and escape through the basement of the neighboring building. Easy, Serverroom gehen. Aha, ja, so. Oh! Da ist noch Oh, jetzt ein. wäre ich fast in den Lift runter. Nein, kannst du gar Nein, nicht. kannst gar nicht. Oh shit! Oh nein, ey, Gille, ich bin tot. Die sind dann nicht Fabu, hinter dir! Jönu, hinter dir! Ah, gut. Oh, das ist jetzt ein Fail So. gewesen. Wie bist du jetzt gestorben? Da ist immer noch. Nein, Jönu, ich bin schon wieder. Der taucht immer noch einer neben mir. Ohne Safe. Ja. Knock, Ja, knock. ich hab mich auch grad genommen. Hey, Jönu! Wir sind beide tot. Fuck? You're kinda roughed up, my friend. Aber Der Dallas ist schon hier. ja, Scheiße! jetzt ist der Ich hab den Jönu gar nicht tot. gesehen, ich hab gemeint, das war der Jörg gewesen. You look quite bad, man. So, jetzt. Gut, Hä, alle. aber so einen grünen? Ja, Der nee. hat uns den jetzt genommen. Ich hab jetzt verdammt nicht mitbekommen. Der ist einfach dort immer gehockt. Immer grad. What the fuck? Den hab ich aber nicht Easy. gesehen. gehabt. Gehen wir weiter hier. Serverroom. Ja, weiter, Serverroom. Also, rechts Stegen rauf. Nein, sie kommen von hier noch. Hier, wo ich Ja, vorhin mit vorne Schilder. gestanden Oh, Sniper! Sniper oben nachher. Oben nachher an den Fenstern sind Gut. Scharfschützen. Lebt das Schild noch? Nein, Gille, rauf, rauf. Nein, Scharfschützen. Ja, also. einfach Gut, ich bin rauf. habe. Wo rauf? Den hab ich jetzt. Ah, nein. aufgepasst. Nein, oben durch können wir gar nicht. Dort ist ein Ja. Laden runter. Oh, was schießt mich ab? Fuck, ich hab gar nicht gesehen, dass hier irgendwer. Ich wäre sonst tot oder so. Oh ja. Oh shit, du bist umzingelt! Oh, das Shit, kann ich auch. Jönu. Ja, nehmt mich nicht, helft mir nicht, sonst sterbt ihr auch. Nein! Jönu, musst Ja, nicht, ja, du ja. Gut. Merci. Oh. Hey, ich will echt die Waffe mal nachladen. Oh, das Game ist geil. Nein, tot. Maus ist geil. Ah, ich komm. Wo bist du? Ah, das ist. Ah, die kommen hier der Lift rauf, die Siechen. So. Gut. Kommen sie von hier noch? Irgendwie Nein, kann man, ist wenn man leer. im Stress ist, kann man nicht. Müssen wir den hier durchgehen? Seid ihr da? Also wir müssen Kommen- dann durch die grosse Halle durch. Ja, ich dann kommen, das ist frei. Ja, also gehen wir durch und schiessen. Server room. Oh, Straight on. Easy. Go, go! Oh, hier ist irgendein Sniper. Ah, oder wir müssen rauf. Hier ist Steg Jetzt hier rauf. rauf. so. Mhm. Upstairs. Da erwartet uns da auch ein paar. Ich hab's nicht das Gefühl. Fast. Ah, C4 anbringen müssen wir da. Ah ja, Und gut, der ist schon. Ich tue C4. Nein, das muss man einfach her tun. Das andere ist schon geplant. Jetzt müsst ihr den säckeln. Säckeln, säckeln, wegsäckeln. Der muss säckeln. Nein, nicht so. Ist gut. Zeit zum Ja. Fliehen, 3 Minuten. Ein Huren C4. Nein, 4 Minuten. And they can see Oh, Taser-Leute, Taser-Leute. Wo? here as well. Es tönt nur. Nein. Aber es sind dort hinten. Ja, mir hat's genau, Taser. Lebst du wieder, Nein, Fabo? Nicht so halb. Easy. So. Scheisse. Ah, es Easy, sind brauche Munition. Also warte, Ja, ich ich habe noch. Habt ihr noch Taschen? Ich habe noch eine. Soll sie? Nein, es geht nicht mehr lang, es geht Ja, nicht mehr komm, lang. dann gehen wir noch ein bisschen weiter. Also hast du gar keine Munition mehr, Fabo? Nein. Ah, easy. Ja, noch ein bisschen auf der Knarre. Left. Ja, aber der braucht hier noch. Left. Wirklich. Wir müssen dort Stegen durch. Sonst komm, fang mit einfach. Leben echt noch alle. Ja. Nein, Oh, jetzt wäre ich mal. fast hier einfach gekumpelt. Throwing. Man kann gar nicht. Also. Lol. Demo. Hä? Bist Brauche du ab? Hilfe. No. Ja, Kollege, ich komme bei 1 Meter Mäuerli ab und dann stirb ich. Das ist etwa wie im Battlefield. Ja. Easy, aber wir müssen jetzt mal ein bisschen stressen. Ah, nein, ja, zwei. Ja, ich brauche immer noch Muni. Ja, ist egal. Ja. Vielleicht kommen auch gar keine Gegner mehr. Also. Ah, mal, da Ja, kommt der ich hab- Lastwagen. Unsere Ablieferung. Ah, das ist easy. Chains can't be stopped. James Camp. Ja, schau. Jawohl. Yes. Ja, ich würde sagen, Jawohl. Dominator Meister außer Gefecht gesetzt, ne? Ja, scheiß drauf. Nein, höchste Anzahl von Kills ist Babu. Und ich habe am meisten Special-Einheiten, höchste Präzision, 18%. Oh shit, ich hab nicht. Ich hab, ah, Ja, minus nur auf 15 Präzision. Dollar, ich hab den Bankdirektor umgebracht. Ja, auch ein Zivilist getötet. Ja, also, Egal. ich würde sagen, das ist jetzt mal der zweite Versuch gewesen. Diesmal haben wir es geschafft. Muaha. Ja. Ja. Ja, bis zum nächsten Video und noch tschüss zusammen. Noch tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Tschüss Salut. zusammen.